Liebe Nove, mit euren liebsten Freundinnen und Angehörigen, sehr geehrte Damen und Herren, meine liebe Kollegin Katrin Walter, die du hier mit uns auf der Bühne stehst. Als ich vor etwa 30 Jahren geheiratet habe, hat mein Vater zum Abschluss seiner Hochzeitsrede meiner Frau und mir ein Motto auf den Weg gegeben, was mich damals etwas erstaunte. Es lautete Donner und Doria. Ganz hat er nicht recht behalten, denn wir sind immer noch glücklich zusammen. Solch einen schicksalshaften Versuch will ich jetzt auch mit euch, liebe Nove, wagen. Versuchen wir das mit dir, Anita Ricci. Du hast deine Passion zur Profession gemacht, deine Auftrittserfahrung als Feuerschluckerin hast du mit einer in Heidelberg heißen Flammenfaszination für die harten und weichen Seiten der Technologie verbunden und eine Reihe digital erweiterter Spielgeräte für Jongleure entwickelt. Weil du analytische Intelligenz mit uralten Ausdrucksformen verbindest, lautet dein Motto Feuer und Eis. Kommen wir zu dir, Brigitte Fessler. Seit Jahren arbeitest du als experimentelle Fotografin und kennst die Arbeit mit dem Modell. Im letzten Jahr hast du vielfältige Spielregeln zur Arbeitsteilung in Kreativgruppen anhand einer ganzen Versuchsreihe von Shootings erprobt und ausgewertet. Weil du neuartige Formen der Interaktion zwischen einer Fotografin und ihren Modellen erprobt hast, lautet dein Motto hiermit von innen nach außen. Lieber Chris Scott, nicht nur das Kochen liebst du, sondern auch die Vorstellung, an einer reich gedeckten, großen Tafel mit vielen Gästen zu sitzen. Für dich als Digital Native, also als Eingeborenen der Digitalkultur, war der Schritt logisch, mit Mitteln des Web 2.0 die Plattform WeCook zu bauen und diese zu professionalisieren, abgestützt durch Businessplan und Venture Lab. Weil du den Kochlöffel so beherrschst wie Flash, lautet dein Motto nun etwas salopp Makrelen und Mashup. Nach Indonesien schicke ich jetzt einen Gruß, wo Janos Tedeschi bereits in der Universität einen Workshop veranstaltet. Gestützt von Greenpeace und DEZA hat er dort erprobt, ob und wie sich im Urwald Dorfkonflikte zum Umgang mit der Palmölindustrie mit Hilfe einer Videokamera entschärfen lassen können. Weil er dabei Methoden der Truppentherapie in einem Problemfeld der Globalisierung angewandt hat, heißt sein Motto Global Close Up. Jetzt zu dir, lieber Jean-François. Du hast die Erfahrungen aus einem sehr langen Spitalaufenthalt als Anlass genutzt, neue Pflegeformen zu konzipieren. Entstanden ist sehr viel, unter anderem ein Konzept für den Einsatz von iPads im Spital. Weil du aus einer Schwäche deine Kraft gezogen hast, heißt dein Motto Jean im Glück. Jetzt zu dir, Klaus Bernhard. Du hast es gemacht, deinen Hintergrund als Elektroniker mit deinem Engagement für Nachhaltigkeit zu verbinden. Mit dem Nutzdach hast du weit mehr als einen simplen Gemüsedachgarten angelegt, sondern hast den mühsamen Weg durch die Behörden erfolgreich genommen und darüber ein Manual verfasst. Hast Forschungsmacht und Sponsoren gefunden. Und weil du mit deinem Zusatzprojekt für hungrige Wanderer eine großartige Idee hattest, lautet dein Motto Smartphone und Ballobst. Lieber Martin Fuchs, dich als Hochbauzeichner haben die digitalen Entwurfsmittel und die Open-Source-Bewegung zu faszinieren vermocht, die du bei uns kennengelernt hast. Du hast 180 Gestalterinnen mit Programmierintelligenz für deine Idee eines individuellen Kunstbuchs zu gewinnen vermocht, das dank ihren Programmen und auf der Basis aktueller Datenflüsse aus dem Weltgeschehen berechnet wird vor dem Ausdruck. Weil du damit für eine wichtige Bewegung des aktuellen Designs ein neues Ausdrucksmittel geschaffen hast,
soll dein Motto lauten: Crème de la Crème. Lieber Matthias Stich, als Elektroniker hast du viele Blitzgeräte repariert. Daraus ist dann deine Karriere als erfolgreicher Digitalfotograf hervorgegangen. Im Diplomjahr bist du zum Licht als deiner ersten großen Liebe zurückgekehrt. Du hast dich gefragt, wie sich mittels Licht das Verhalten von Konsumenten steuern lässt und hast deine Versuche mit einer Aufmerksamkeit heischenden, blinkenden Trinkgeldkasse im Badbetrieb numerisch überprüfbar gemacht. Deine Recherche zu erregenden Lichtformen führt mich zum Motto Flackern und Blitzen. Lieber Philip Whitfield, dich kennzeichnet die misstrauische Liebe zu Technologie. Deine Vorsicht ist dabei so angebracht wie deine Faszination verständlich. Du schätzt den solidarischen Wissensaustausch und hast für die Blender-Community eine Library für algorithmisch gesteuerte Animationen erstellt. Und damit hast du ein eigentliches Ausdrucksmedium erfunden. Mit einer Installation hast du dieses Medium zur Darstellung deiner Vorbehalte gegenüber Tendenzen von Überraschung und Identitätsverlust genutzt. Und deshalb heißt dein Motto Ambivalenz und Widerstand. Nun zu dir, lieber Simon Siegenthaler. Bereits in deinem ersten Studienjahr hast du den Versuch angestellt, das größte Webbild der Welt zu rechnen, indem man sich im kleinen Rahmen eines Bildschirms leicht verlieren konnte. Diese Erfahrung hast du für deine Diplomarbeit aufgenommen, mit welcher du Interfaces für verbesserte Suchformen im Internet nachgegangen bist. Deshalb lautet das Spannungsfeld deines Mottos Komplexität und Kontinuität. Liebe Susanne Lindner, du träumst den dir sehr nahen und sympathischen Traum einer freien Schule, die du in den nächsten Jahren hochziehen willst. Du hast ein Jahr der offenen Prozessgestaltung hinter dir mit intensivem Networking, mit Probeworkshops und der Entwicklung einer Webplattform zur Berufsfindung für Jugendliche. Weil du diese Sehnsucht nach einer diffizilen Synthese in dir trägst, lautet dein Motto die Schule der Freiheit. Lieber Thomas Brummer, einen guten Teil deines ersten Jahres in Heidelberg hast du am Steuer eines Bulldozers verbracht, mit dem du eine spektakuläre BMX-Anlage im MT-Areal geschachtet hast. Deine Liebe zu den alternativen Transportformen des Langsamverkehrs hast du in deiner Diplomarbeit aufgenommen und nach einigen spektakulären Eingriffen ein beherztes Buch zu alternativen Formen der Stadtplanung verfasst und gestartet. Dein Motto lautet deshalb Slow Power. Wir haben jetzt noch die Vivian Anrecken, die leider nicht hier ist. Die hat der Janosch vorher schon. Sie steckt bereits vom Maxim-Gorki-Theater in Berlin in der Probenarbeit und ist nachher geht sie an die Hochschule für Gestaltung und Kunst, oder HFBK heißt die genau, in Hamburg und macht weiter mit ihrer Bühnenerfahrung. Das wär's. Ab sofort soll keiner mehr sagen, er wisse nicht, was Prozessgestaltung sei. Danke.